Markus, Mann, du machst oft Gentleman, aber Digga, Alter, du kannst immer nicht mal deine Haare kämen. Alter Falter, ich komm nicht klar, denn du machst einen einfach, nur einen auf Protz. Aber Markus, wenn ich dich anseh, Alter, dann hab ich nur gekotzt. Yo, Makilein, ist mal ziemlich perfekt, ich bin ein Rhymen, Digga, und sie sind wie geleckt. Ich verreck nicht, Mann, denn ich bin der King. Speck mal lieber ab, Alter, das war doch dein Ding. Du spielst das Fußball, natürlich, Mann, auf den Kunstrasen. Dein Ball, den du geschossen hast, war voller Schall, Alter, diese Phasen waren ziemlich krass, Digga. Deine Wades explodiert, zeig dir diesen Ficker, Mann, Digga, Alter, ich bin implodiert. Meine Emotionen, Alter, nur noch Wut und Hass, ich werd mich damit belohnen. Markus, ich hasse diesen Mast. Und dieser Schatz, den wirst du niemals kriegen. Mann, Markus, ich bleibe in meinem Bett, natürlich liegen. Die fliegen, Alter, die nerven mir von meiner Ommel. Mann, Markus, alter Detze, nimm mal deine Trommel. Mach mal ein bisschen Lärm, Alter, der King ist hier am Spieken. Deine Schergen kommen zu mir, Alter, und wollen mal rüberkicken, wie der King hier spittet. Ja, das ist der alte Shit. Lutsch mein Ding, Alter, und das nicht nur ein Little Bit. Nein, du nimmst die Keule, Mann, direkt in deinen Mund. Deine großen Augen wie von der Eule, Mann. Mann, ich schlag dich wund, und du bist meine Bitch, Alter. Und ich fehl dich an der Leine. Es nimmst noch weiterhin hier rum, Alter. Und jetzt bist du die zweite Geige. Deine Scheide ist feucht und nass. Mann, ich werd dich häuten wie ne Schlange, Alter. Ziemlich krass. Ich werde blass, denn ich bin entstellt von diesem Anblick. Hör dich anbellen, Digga. Und dann weißt du, wer dich rankriegt. Es ist der Pint-MC aus der Hood W2. Ich bin das Web-Genie und beschieße dich mit Blei. Mann, Digga, ich bin high. Kann nicht aufhören, hier zu rappen. Werd dich ziemlich jetzt empören, Digga. Und wir werden chatten. Wir werden lachen. Denn alle haben geglaubt, was ich hier sage. Ich lass es krachen. Mann, Markus, Alter. Und jetzt will ich den nächsten Rap endlich hören von dir. Bitte, Alter. Ich werd dich schikanieren. Erfrieren. Mann, Digga. Und jetzt meine Nieren. Äh.